Morgen, liebe YouTube-Freunde. Bauerhaus ist wieder mal in der Compogas AG in Utzelsdorf. Ich habe da in meinen Kippen ein bisschen Gartenabschnitte, die ich hier entsorge. Jawohl. Und dann nehme ich da frischen Kompost zurück für mein Blumenfeld. Jawohl. Beim unbeladenen Anhänger sieht man das nicht. Wenn zu wenig Luft drin ist, habe ich den Kipper schon lange nicht mehr gebraucht und der verliert hinten rechts ein bisschen Luft. Zum Glück habe ich Druckluftanlage an meinem Vent. Jetzt pumpe ich den mal. Das dauert dann ein bisschen, bis der auch gepumpt ist. Druckluftanzeige. Ja, auch pumpen muss ich da nach Gefühl. Ich habe da kein Messgerät dabei. Ich lasse den mal einfach pumpen. Das braucht ja auch viel, bis da 6 Bar rein gepumpt sind. Ja, was läuft da weiter beim Bauerhaus? Ihr seht, ich mache da mit unserem Seppi-Mulcher, Maschinenring-Seppi-Mulcher Feldränder. Und dann will ich da noch eine Weide bei meinem Haus reinigen, also einen Reinigungsschnitt machen, damit da neues Gras nachwachsen kann und noch Dünger streuen dann. Jawohl. Und ich zeige euch da meine Braugerste. Sieht schön aus, gefällt mir. Ich hoffe, davon wird dann mal Burgdorfer Bier mit der gemacht. Ja, sieht schön aus, nicht zu mastig. Das ist wichtig. Der Eiweißgehalt darf nicht zu hoch sein, sonst eignet sie nicht zum Melzen. Darum wird auch nur wenig gedüngt. Aber gespritzt ist sie. Und die Blätter sehen da gesund aus. Oben. Das oberste Blatt ist gesund. Ja, ich denke, das kommt gut. Wie alles dieses Jahr schön aussieht. Macht einfach Freude dieses Jahr. Diese Weide hat da ist extrem Trittschaden. Also die Kühe waren da, als es nass war, und jetzt hoppert er da, ist da herum.
Lage wäre man extrem sicher mit dem Fendt. Vorwärts, rückwärts, ohne Kupplung, ohne Bremse. Und der Traktor bleibt auch stehen in Hanglage, wenn ich vom Gas gehe. Ich brauche keine Handbremse, solange der Motor läuft. Der Dünger gestreut, der NPK-Dünger, streue ich da auf meiner Weide. Jawohl. Und nachher gibt es gerade für die Kürbisse Harnstoff. Mit 4 Stunden Kilometer.